Tag 14 unserer Reise. Heute stand unsere zweite Challenge auf dem Programm. Nach einer Nacht im Zelt ging es am Morgen zurück in die Stadt, um alles Nötige einzukaufen. Wir haben heute gratis geschlafen wieder im Zelt. Vor der mega schöner Kulisse. Wir haben gerade noch schnell Mittag vom Supermarkt geholt. Trüffelhähnchen. Oha. Ja. Treffer? Das wird richtig geil noch Trüffel. Geil, Mann. Warum gibst du was bei uns nicht? Wir haben den perfekten Ort für ein Lagerfeuer gefunden und die Atmosphäre war einfach unglaublich. Die ausführliche Version zur Challenge 2 findet ihr auf meinem Kanal. Also um ein bisschen Geld zu sparen, habe ich gedacht, wir machen heute mal unser eigenes zu essen. Habe ich hier jetzt schon mal eingeheizt, vorher ein bisschen gemacht. Und dann gibt es heute was, eine Spezialität aus Japan.